Casein-Tempera selbst herstellen geht ganz einfach mit ganz wenigen Zutaten. Du brauchst dafür nur Pigmente und eine Caseinlösung. Ich habe hier bei diesem Beispiel mein Do-it-yourself Casein-Fixativ verwendet, wovon ich noch einen Rest in einem Glas hatte. Zu den Pigmenten. Hier ist es wichtig, dass du darauf achtest, dass die Pigmente, die du verwendest oder die du kaufst, für die Herstellung von Caseinfarbe geeignet sind. Das steht bei den Pigmenten immer solche Abkürzungen drauf, ob sie für Aquarell, Acryl, also für welches Bindemittel sie geeignet sind. Wenn du Pigmente kaufst, solltest du nicht nur darauf achten, dass die Pigmente für Casein geeignet sind, sondern auch darauf achten, sind sie deckend, sind sie halbdeckend oder sind sie transparent. Wenn man eher wie mit Gouache mit dieser Tempera malen möchte, sollte man darauf achten, dass man halt deckende Pigmente kauft. Ich habe hier einfach direkt die Pigmente mit dem Do-it-yourself Casein-Fixativ verrührt. So lange verrührt, bis mir die Farbe in dem Näpfchen die entsprechende Konsistenz hatte, die ich wollte. Damit könntest du jetzt natürlich direkt malen, aber ich wollte wissen, inwieweit sich das Ganze wieder anlösen lässt und quasi wie eine Farbkastenfarbe, um dann damit, wenn das getrocknet ist, im getrockneten Zustand, das wieder feucht zu kriegen und damit dann weitermalen zu können. Manche Pigmente sind etwas widerspenstig. Die weisen eine zu hohe Oberflächenspannung auf. Das heißt, siehst du daran, dass wenn du Flüssigkeit drauf tust, dass die quasi auf dem Pigment abperlt. Also sich nicht direkt oder nicht so leicht die Feuchtigkeit mit dem Pigment verbindet. Dem kannst du entgegenwirken mit einem Tropfen und einem Spritzer Spiritus oder Alkohol. Das setzt die Oberflächenspannung runter und die Farbe lässt sich leichter, also es lässt sich leichter umrühren, verbindet sich leichter mit dem Pigment. Preußisch-Blau und schwarze Pigmente brauchen manchmal den Spritzer Spiritus, damit sich das Pigment gut mit der Flüssigkeit verbindet. Weiter geht's mit den eingetrockneten Farben. Das ist jetzt ein Test, weil ich gucken wollte, okay, wie leicht löst sich das an. Diese Mischung habe ich jetzt über Nacht eintrocknen lassen, also sie sind wirklich ganz, ganz trocken. Ich habe jetzt kein destilliertes Wasser dazu gegeben, sondern auch jetzt nochmal von dem Casein-Fixativ dazu gemacht, um die Farbe anzulösen. Weil damit ist man auf alle Fälle auf der sicheren Seite. Das ist halt dass man keine Keime auf die Farbe bringt, quasi. Also, ja. Wie du siehst, gibt es einen Unterschied, wie leicht sich die Farben anlösen lassen. Rot zum Beispiel hat wesentlich länger gebraucht als jetzt Blau oder Gelb. Siehst du ja, da kommt erstmal ganz, ganz wenig. Also da musste ich schon ein bisschen länger schrubbeln, bis ich da halt eine deckende Ding habe. Ich habe es jetzt allerdings auch nicht lange einwirken lassen. Also wenn man da gut Casein-Fixativ drauf macht und es eine Weile stehen lässt, also nicht direkt loslegt, wie ich jetzt hier in dem Beispiel, sondern das eine Weile stehen lässt, hat man das Problem nicht damit, dass man das länger drauf rumschrubbelt, um es anzulösen. Wie du siehst, lässt sich die Farbe auch wirklich richtig schön ineinander verblenden. Also das ist überhaupt kein Problem, auch die Übergänge, da schöne Übergänge zu schaffen. Ne? Das Ganze kann man natürlich schön wässrig auftragen, also mehr aquarellig, oder man kann es jetzt halt wirklich pastos auftragen, also richtig deckend. Das ist nochmal ein Beispiel mit Verblenden in feuchterer Farbe, bisschen großflächig. Und das ist noch ein kleiner Zusatztipp von mir. Ich habe mir verschiedene Pigmente in kleine Döschen abgefüllt. Bei den kleinen Döschen hatte ich die Hälfte von den Punkten, die ich draufgeklebt hatte, mit schwarzer Acrylfarbe angemalt. Einfach, weil ich dann auf den Deckeln sehe, ist die Farbe transparent, wie geht sie über schwarz drüber, was für ein Farbton ist drin, und dann weiß ich genau, okay, das Pigment deckt so stark, das weniger stark, das so und so. Weil du kannst natürlich auch
statt dir solche getrocknete Tabletten zu machen, kannst du natürlich auch direkt mit dem Pinsel, mit dem feuchten Pinsel in dein Pigment gehen und etwas Pigment aus den Döschen rausnehmen, das auf eine Palette tun und da dann direkt mit einem Tropfen Casein das vermischen und damit dann direkt malen. Das wäre auch eine weitere Möglichkeit. Die Döschen, also sich solche Muster zu machen mit den Deckelchen, wo also wirklich man sieht, wie die Farbe aussieht, wie sich die Farbe auf schwarzem Untergrund verhält, also wie stark sie deckt, kann ich nur empfehlen. Das ist wirklich sehr hilfreich, weil man sieht auf einen Blick, zu welchem Pigment man greift. Das ist jetzt noch mein Abriebtest, beziehungsweise bei diesem Test siehst du jetzt, das ist jetzt einfach nur Wasser, dass sich diese Caseintempera problemlos anlösen lässt. Ja, oder entfernen lässt oder dann halt verblenden oder weitermalen lässt. Mein Do-it-yourself-Fixativ ist natürlich etwas dünnflüssiger, hat also keine hohe Viskosität. Das ist für das Fixativ, insofern du das sprühen willst mit einer Sprühflasche, auch nicht sinnvoll, dass die Mischung zu dickflüssig ist. Ja, wenn man es mit dem Pinsel auftragen würde, wird es keine Rolle spielen, aber jetzt für das Beispiel, das ich hier in einem anderen Video auf meinem Kanal zeige, war die dünnere Mischung halt wichtig. Ich verlinke das Video auch mit dem Rezept zur Herstellung von dem Do-it-yourself-Fixativ hier oben mal in der Ecke und unten in den Beschreibungen. Um die Bindungskraft von dem Casein-Fixativ zu erhöhen, empfehle ich in die Lösung noch etwas Caseinpulver reinzugeben. Also Teelöffel oder ein Esslöffel oder so, ist je nachdem, also nach Menge musst du halt gucken, welche Viskosität du für das Bindemittel dir wünschst. Und das einfach direkt in das Glas reingeben, durchschütteln, das über Nacht stehen lassen, am nächsten Tag nochmal durchschütteln und damit dann das dann zu den Pigmenten geben, damit dann deine Caseinfarbe herstellen. Das ist auch dann sinnvoll, so vorzugehen, wenn du feststellst, dass bei getrocknetem Farbauftrag, wenn du mit den Fingern drüber gehst, sich das kreidig anfühlt, beziehungsweise du einen Abrieb von Pigment an den Fingern hast, dann war das Bindemittel nicht stark genug. Also da musst du am Bindemittel halt nachjustieren. Demnächst gibt es auf meinem Kanal ein weiteres Video zur Herstellung von Caseintempera. Ihr dürft gespannt sein. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir doch bitte einen Like da oder abonniert den Kanal oder drückt noch die Glocke, dann werdet ihr informiert, wenn ich was Neues hochlade. Das würde mich sehr freuen und hilft dem Kanal zu wachsen. Viel Spaß beim Ausprobieren und vielen Dank!